Servus, wie heißt denn du eigentlich? Und weißt du, was dein Name bedeutet? Ich bin der Josef. Als Jugendlicher haben sie zu mir Seppi gesagt. Und ganz wenige Leute sagen Sepp zu mir. Am liebsten höre ich auf den Namen Josef. Das war nicht immer so. Früher habe ich den Namen altmodisch gefunden. Und ich hätte gern anders geheißen. Mittlerweile gefällt mir mein Name und ich freue mich, dass immer mehr Jungs auf diesen wunderbaren Namen Josef getauft werden. Ich habe schon drei Buben von insgesamt 300 Kindern auf den wunderbaren Namen Josef taufen dürfen. Aber wisst ihr eigentlich, was der Name bedeutet? Josef kommt aus dem Hebräischen und bedeutet, Gott fügt hinzu. Und wenn jemand etwas hinzufügt, dann wird etwas mehr. Das ist nie verkehrt. Wir Menschen möchten immer mehr. Mehr Freizeit, mehr Geld, mehr Talente, mehr Freunde. Und wenn Gott das ist, der etwas hinzufügt, wenn dieses mehr Gott ist, dann ist es etwas Wunderbares. Denn Gott möchte uns nichts Schlechtes wünschen und nichts Schlechtes schenken. Heute feiern wir den Josefidag. Der 19. März, der wurde in Bayern immer schon hochgehalten. Aber heuer ist noch einmal etwas ganz Besonderes. Denn Papst Franziskus hat das Jahr 2021 als ein Josefsjahr ausgerufen. Und der heilige Josef, er ist der Mann Mariens, der Nährvater Jesu. Und in der Gestalt des heiligen Josefs begegnet uns ein Mann, der wachsen lässt, der Gott an sich heranlässt, der ein offenes Ohr für ihn hat und offen ist für seine Hinzufügung. Und diesem Jesus schenkt da als Kind und Jugendlicher auch einen Lebensraum, in dem Jesus wachsen kann. Josef weiß auch, Träume zu deuten. Er erkennt, was Gott mit ihm vorhat, wo Probleme nahm und wie man Schwierigkeiten überwinden kann. Der Name Josef, Gott fügt hinzu. Ein Name, der uns allen etwas sagen kann. Ich wünsche uns, dass wir ein offenes Ohr haben, wie der heilige Josef gegenüber Gott. Und vielleicht passiert es dann, dass wir durch Gottes Hinzufügungen über uns hinauswachsen. Ich würde es uns wünschen. Ich wünsche allen Josefs, Josefinnen und Josefas, einen schönen Namenstag für Deich Gott.